Servus Leute und herzlich willkommen bei The Car Crash Review. Ich bin die Jessie und ich bin ein großer Fan von sportlichen Kleinwegen. Und darum bin ich umso glücklicher heute, weil ich habe heute für euch was dabei, auf das ich total stehe, und zwar den Hyundai i20N in der Performance-Variante. Und falls ihr heute alles zu dem wissen wollt, dann bleibt jetzt gerne dran und abonniert auch unseren Kanal The Car Crash Review, würde mich tierisch freuen. Hier gibt es jeden Tag ein Video von Jan oder auch von mir. Und was werden wir heute gemeinsam machen? Wir werden über die Optik sprechen, wir werden über den Innenraum sprechen, über den Motor und ihn auch natürlich gemeinsam fahren. Bleibt jetzt gerne dran und dann schauen wir uns den erstmal genauer an. Kommt mit! Ja, wir sind vorne angekommen, vielleicht erstmal zu unserem Kooperationspartner, und zwar ist es GoLeasy. Was machen die Jungs? Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote und die vergleichen für euch unter Teilnehmern im Leasingmarkt oder auch Vehiculum, und da findet ihr garantiert euren besten GoLeasy-Preis. Hier haben wir jetzt ein Auto, auf das ich total stehe, und ich habe bei Hyundai gebettelt, dass ich es bekomme, weil ich habe euch ja auch schon den Fiesta ST vorgestellt, ich habe euch auch schon den Yaris GR vorgestellt oder GR Yaris. Ich mag einfach Autos, die Performance haben, klein sind und einfach knallen, und genau das tut er. Und deswegen zeige ich den euch heute jetzt. Und fangen wir vielleicht erstmal bei der Optik an. Es gibt den i20N jetzt als i20N oder eben in der Performance-Variante, die wir jetzt hier haben. Der größte Unterschied ist eigentlich, dass die Serienausstattung anders ist. Es ändert sich nichts an der Performance. Was ich ein bisschen schade finde, weil den i20N könnt ihr dann auch nur in einem Silber bekommen. Den hier könnt ihr dann aber in der Performance-Variante etwas ausführlicher dann konfigurieren, zum Beispiel in diesem Performance Blue. Die Farbe kommt euch bestimmt bekannt vor vom i30N. Hier im i20N können wir sie jetzt auch konfigurieren, und ich stehe auf die Farbe. Ich mag dieses Babyblau vor allem mit den vielen roten und schwarzen Akzenten. Aber ich glaube, man kann sich auch schnell daran satt sehen. Falls jetzt irgendwie i30N-Fahrer da unter den Zuschauern sind, falls ihr die Farbe habt, schreibt mir mal in die Kommentare, ob sie euch irgendwann auf den Sack ging oder nicht. Ich mag es auf jeden Fall aktuell noch, weiß aber nicht, wie es mir gehen würde, wenn ich die länger fahren würde. Jetzt fangen wir mal bei der Front an, und im Vergleich zum i20 ist er natürlich viel sportlicher, hat einen sportlicheren Anspruch. Die N-Modelle sind ja immer die höchst motorisiertesten oder die sportlichsten Modelle bei Hyundai. Und vor allem fällt auf, dass wir jetzt hier sehr viele rote Akzente haben. Einmal hier unten im Frontstoßfänger dann nochmal drüber so eine rote Linie. Hier unten haben wir dann auch ein bisschen Plastik, sehr viel Blau, und schaut euch mal genau diesen Kühlergrill an. Der erinnert an kleine Rennsportflaggen. Finde ich super cool. Hier dann auch noch das N im Kühlergrill, vorne dann das Hyundai-Zeichen, und von vorne generell ein sehr zackiger, ein sehr kantiger Look. Leuchten können wir uns auch noch schnell hier anschauen, haben jetzt hier so eine LED-Lichtsignatur. Ich mag es, dass die Leuchten hier so nach hinten gehen, wie so ein Lidschlag auch so ein bisschen, beziehungsweise so ein Lidstrich. Frauen unter den Zuschauern wissen, was ich meine, Männer vielleicht auch. Das ist dieser Strich, den man sich dann über die Augen zeichnet. Und wenn wir jetzt ins Profil gehen, vielleicht zu den Maßen. 4,8 Meter lang, 1,78 Meter breit und 1,44 Meter hoch. Das sind Ausmaße, die gar nicht so klein sind für einen Kleinwagen, wie ich finde. Aber ich finde sie praktisch, quadratisch gut. Wir haben hinten dann auch noch mal Türen. Heißt, wir haben jetzt hier keinen Dreitürer, sondern eben einen Fünftürer, was sehr praktisch ist. Und wenn wir jetzt hier über die Seite sprechen, vielleicht erstmal zu den optischen Elementen. Wir haben jetzt hier an der Seite so einen Seitenschweller bzw. so eine Verbreiterung. Ein N da vorne dann auch noch mal als sportliches Zeichen. Spiegelkappen sind sehr lang gezogen, wie ich finde. Aber man kann gut nach hinten schauen. Und in der Performance-Variante ist jetzt besonders, dass wir jetzt hier ja diese matten Felgen haben. Das ist so ein dunkles Chrom, so ein dunkles Silber in so einem Matt. Finde ich super schön. Rote Bremssättel, N steht nochmal drauf. Und wir haben jetzt hier eben sportlichere Bremsen mit 320 mm vorne. Wenn wir vielleicht über die Technik sprechen, ist noch ganz interessant, dass wir vorne ein mechanisches Sperrdifferential haben. Das ist dafür gut, dass wir eben höhere Kurvengeschwindigkeiten erreichen können. Wir fahren ja dann nachher noch mal eine Runde gemeinsam. Wir haben hinten dann auch noch mal eine torsionsversteifte Hinterachse. Wir haben vorne noch minus 1,7 Grad Radsturz. Und wir haben im Vergleich zum i20 eben andere Dämpfer. Wir haben hier ein Sportfahrwerk. Und nur so viel schon mal vorweg. Das Fahrwerk ist echt ambitioniert. Braucht man einen guten Rücken, braucht man auch gute Nerven, weil, ja, schon ganz schön hart. Jan findet es super geil. Für mich wäre es im Alltag vielleicht irgendwie ein bisschen irgendwann zu viel. Aber es ist auf jeden Fall für sehr sportliche Fahrer geeignet. Was ich super finde an der Optik ist
Hier der Tankdeckel, wie der jetzt integriert ist in die Rückleuchte. Schaut euch das mal an. Finde ich super gelöst, so nervt es auch in der Optik nicht. Und wenn ich jetzt hier drauf drücke, kann man das Ganze öffnen. Sehr schick gelöst, wie ich finde. Könnten sich andere Hersteller auch durchaus was davon abschauen. Hier hinten steht auch nochmal i20 in der Rückleuchte, die jetzt hier einmal durchgeht. Und jetzt hier hinten fällt auf, erstmal riesiger Dachkantenspoiler. Ich finde ihn richtig cool, aber es ist Geschmackssache. Ne? Ich glaube, Freundinnen von mir würden nicht damit rumfahren, die fänden das zu prollig. Ich finde es mega geil. Haifischflossenantenne haben wir hier oben auch nochmal, Zungenbrecher inklusive. Hyundai steht dann hier unten drauf, i20N, hier nochmal sehr sportlich. Ich fände es nochmal cool, wenn es die in schwarz gäbe, aber das kann man sich bestimmt nachträglich dann nochmal tunen. Und hier unten haben wir dann relativ viel Hartplastik, einen Diffusor, der sich echt sehen lässt. Und nur ein Endrohr. Ich fände es der Symmetrie geschuldet, vielleicht besser 2 Endrohre zu haben, aber irgendwie wäre es auch total pervers, bei so einem kleinen Wagen 2 Endrohre hinten drauf zu packen. Und was ich auch super schick finde, ist, schaut euch das mal an, hier hinten die Leuchten, die hier nochmal so verlängert werden. Oh, ihr hört es schon total gewittern. Das deutet auch auf den Sound hin, den ich euch gleich zeigen werde, nachdem ich euch den Kofferraum gezeigt habe. Den schauen wir uns nämlich auch noch gemeinsam an. Der ist für mich alltagstauglich, 352 Liter Fassungsvermögen bis 1165. Das ist genug, wie ich finde, ausreichend. Wenn ihr mit mir mal hier reinschaut, habt ihr hier noch so 2 Ösen, an denen ihr was verzurren könnt, wenn ihr das denn möchtet. Habt auch noch einen doppelten Ladeboden, den man so wegklappen kann, aber auch komplett rausmachen kann. Schaut mal mit mir da rein, genau, den kann man rausmachen. Da habt ihr dann eben die 352 Liter. Ich kann die jetzt auch hier unten so reinlegen, diese Klappe. Ich mache das jetzt mal, dass ihr das seht. Muss man ein bisschen ruckeln und zuckeln und dann geht es auch. Schaut, kann man hier unten noch verstauen, heißt, man muss die dann nicht in der Garage lassen. Und man kann auch die Rückbank natürlich umklappen. Machen wir jetzt auch noch schnell. Hutablage geht auch einfach weg und vor allem ist es hier sehr gut verarbeitet. Ich kenne das von anderen Herstellern so, dass es einem manchmal entgegenkommt. In dem Fall ist es auf jeden Fall nicht so. Und hier kann ich jetzt ganz easy umklappen, indem ich hier einmal drücke und zweimal. Na, auf die langen Fingernägel aufpassen. Und jetzt habt ihr eben viel mehr Platz. Ihr habt eine Ladekante, aber wenn ich das jetzt hier wieder hoch mache, ist sie nicht mehr da. Ich möchte euch das kurz zeigen. So, jetzt ist sie eben weg. Könnt auch größere Dinge transportieren, aber es ist natürlich jetzt kein riesengroßes Auto. Aber für mich wird es im Alltag reichen, für Jan und mich wird es im Alltag reichen. Ich lebe ja nicht allein. Das ist schon mal gut. Was wir jetzt aber machen, ist hier jetzt mal den Deckel zu, einen Kofferraumdeckel. Und ich gehe jetzt vor und wir schauen uns gemeinsam und hören uns gemeinsam den Sound an. Und was sagt er? Der knallt schon ganz gut, oder? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ich finde ihn gut und vor allem mag ich es im Rückwärtsgang. Ist der irgendwie noch lauter als vorwärts? Total verrückt, wie bei den Abarth-Modellen. Wenn wir jetzt hier hinten reingehen, zur Information, ich bin 1,64 Meter klein und dann schauen wir mal, wie viel Platz ich da hinten habe. Sitze habe ich eingestellt auf Jans Größe, der ist 1,88 Meter groß. Kommt mit. Ja, hier hinten angekommen. Erstmal, es gibt nur eine Konfiguration zum Innenraum, nämlich genau diese hier. Kombination aus Leder und Stoff und die finde ich super gut, wirklich super gut. Ich würde die genauso wählen, auch wenn es andere Varianten geben würde. Ist jetzt blöd gesagt, aber ich finde die auf jeden Fall so perfekt. Hier haben wir jetzt auch noch so ein blaues Element, das donnert immer weiter, total verrückt. Ich hoffe, ihr hört das. Hier haben wir dann nochmal Isofix, auch für die Familie also geeignet. Und jetzt schaut mal, wie viel Platz ich habe. Nach vorne hin 2,5 Fäuste, nach oben 2 Fäuste. Das ist gut, das ist echt gut. Hier kann ich mir auch vorstellen, längere Strecken zu verbringen. In der Mitte wird es vielleicht ein bisschen eng, aber auch hier ist der Mitteltunnel nicht allzu hoch, was das Fahren in der Mitte auch angenehm machen würde. USB-Anschluss haben wir hier, leider noch der alte. Ich würde mir den neuen wünschen. Ich finde, in den neuen Autos könnten so langsam auch mal wieder neue USB-Anschlüsse kommen. Sonst können wir hier die Kopfstützen auch ganz einfach verstellen für ein bequemeres Sitzen. Wir haben keine Mittelarmkonsole. Schaut man mir mal noch in die Tür.
Die hat relativ viel Hartplastik, eigentlich überall, sogar hier. Ist ein kleiner Kritikpunkt. Ich weiß nicht, wie das dann nach einer Zeit aussieht, vielleicht relativ zerkratzt, aber positiv ist, dass wir bei der Performance-Variante jetzt hier hinten immer eine Sitzheizung haben, in 2 Stufen einstellbar. Sehr, sehr cool. Ich mag auch hier den Türöffner. Der ist so total gut integriert und auch unauffällig hier eben durch dieses dunkle Chrom. Und wir haben hier eine Bose-Anlage mit 8 Lautsprechern. Nicht nur der Sound knallt, sondern auch die Anlage, die ist super. Was wir jetzt als nächstes machen, ist vorne mal die Motorhaube auf und ich erzähle euch noch was zum Herzstück, oder? Die geht auch tatsächlich super einfach auf. Habe es direkt beim ersten Mal geschafft. Hier ist sie dann und hier ist dann auch unser Motor und zwar ist es ein, heiß ist es auf jeden Fall vom Fahren gerade noch, ein 1,6 Liter Vierzylinder Turbobenziner mit 204 PS und 275 Newtonmeter maximales Drehmoment. In 6,7 Sekunden sind wir dann auf 100 vom Max 230 km/h. Das Leistungsgewicht ist jetzt super interessant, denn das sind 5,8 Kilogramm pro PS. Der wiegt jetzt 1190 Kilo, Leergewicht. Schon mal ganz schön gut, oder? Verbraucht angegeben nach WLTP 7 Liter kombiniert. Wie viel wir gebraucht haben, erzähle ich euch später. Nur so viel, das war auf jeden Fall ein bisschen mehr. Ja, und das war jetzt erstmal das Wichtigste, glaube ich, was ich euch sagen wollte. Mache jetzt hier wieder auf. Es ist wirklich verdammt warm. Was wir jetzt noch gemeinsam machen, ist uns vorne den Innenraum anschauen. Wir werden über die Sitze sprechen, wir werden über das Infotainment-System sprechen und dann fahren wir gemeinsam los. Ich würde sagen, ihr kommt mal mit. Weiter geht's jetzt hier mit dem Innenraum. Ich schaue jetzt hier in die Sonne, das habe ich mir verdient, aber wir schauen jetzt gemeinsam den Innenraum von dem Hyundai i20N an und fangen wir erstmal mit den wichtigsten an hier und zwar die Sitze. Wir haben jetzt hier extra Sportsitze, die geben sehr viel Seitenhalt. Schaut euch das mal an, total dicke Backen, die jetzt hier auch sehr geschwungen nach vorne gehen. N steht jetzt hier in die Kopfstütze nochmal integriert. Wir haben blaue Nähte passend zu dem Performance Blau, was wir außen haben. Hier auch nochmal so ein bisschen eine Rennflagge und eine Kombination aus Stoff und Leder. Ich stehe auf die Sitze, die sind auch relativ weich. Schaut mal, ich drücke jetzt ganz leicht drauf. Hier die Seiten sind dafür umso härter. Für längere Strecken sind es Sitze, die okay sind, aber nicht die bequemsten. Aber diesen Anspruch hat dieses Auto auch einfach nicht. Wenn ihr mit mir jetzt mal in die Tür guckt, haben wir da vorne auch relativ viel Hartplastik, genauso wie auch hinten. Bei der Armauflage haben wir dafür aber ja ein bisschen was gepolstertes zum Teil. Wir haben auch ein blaues Element, was ich ganz schön finde, fürs Münzfach. Und unten seht ihr dann nochmal die Bose-Anlage und auch ein bisschen Platz für ja, eine Flasche oder so, aber auch unten sehr viel Hartplastik. Schaut mit mir mal hier in die Einstiegsleiste. Das N-Zeichen nochmal in der Einstiegsleiste. Wir haben auch noch eine N-Fußmatte. Das finde ich alles sehr schick. Es ist zurückhaltend, aber irgendwie hat man trotzdem noch so ein bisschen das gewisse Etwas. Was ich hier im Innenraum sehr gerne mag, ist diese ja, waagrechte Lüftung, die wir hier haben, die hier dann auch optisch nochmal verlängert wird. Hier können wir die Lüftung dann so einstellen, haben hier oben dann auch nochmal so ein geriffeltes Teil. Und hier haben wir dann da vorne das große Navi bzw. das große Infotainment-System. Mitteltunnel ist sehr schmal, trennt fast nicht vom Beifahrer. Wir haben jetzt hier auch wieder relativ viel Hartplastik. Hier vorne dann noch ein bisschen Platz, was zu verstauen, wenn wir das möchten. Können die aber auch hier wieder runterklappen. Wir haben hier noch eine manuelle Handbremse und wir haben hier eine 6-Gang-Handschaltung. Es gibt keine Automatik, die werde ich vermissen, aber da sprechen wir auch gleich ein bisschen bei der Fahrt noch darüber. Sitzheizung haben wir hier, Parkpiepser bzw. Parkkamera haben wir hier. Schaut ihr mit mir mal ganz kurz an. Die möchte ich euch unbedingt zeigen, das ist nicht die beste. Sie reicht zwar, wir haben auch so Hilfslinien nochmal, aber ja. Hier können wir dann die Drive Modes einstellen. Auf Drive Mode könnt ihr dann hier vorne sehen, wir haben dann Eco, Normal und Sport. Ich hoffe, Jan sieht es genau, da können wir die Drive Mode einstellen. Aber bevor ich jetzt da vorne zu viel zeige, würde ich sagen, kommt Jan mal rein und wir sprechen erstmal über das Lenkrad, über das Cockpit und dann anschließend über das Infotainment-System. Erstmal übers Lenkrad. Wir haben noch sehr viele Knöpfe und Tasten, das mag ich total gern und ich erkläre die euch jetzt ganz langsam. Wir haben jetzt hier alles für die Assistenzsysteme und hierüber können wir dann da vorne das Cockpit steuern, haben jetzt hier eben die Möglichkeit, uns verschiedene Dinge durchswipen zu lassen. Heißt, hier in der Mitte kann ich mir zum Beispiel die Assistenzsysteme reinmachen, ich kann mir auch die Öl- und Motortemperatur reinmachen, habe hier auch die Geschwindigkeit, habe auch einen Kompass, wenn ich das möchte, oder den Reifendruck, kann mir aber auch rechts und links eben die Dinge einstellen, also je nachdem, was ich angezeigt bekommen möchte. Und hier habe ich 2 Knöpfe in einem Babyblau. Hier drüben klicke ich mal drauf.
Custom 2, ich erkläre euch gleich, wo wir das machen können. Und auf der anderen Seite haben wir N oder Custom 1. Heißt, ich kann mir hier jetzt auch noch meine Schnellwahltasten konfigurieren, je nachdem, wie mein Fahrmodi sein soll. Hier haben wir die Rev-Taste, die ist für das Zwischengas, da sprechen wir dann auch gleich bei der Fahrt nochmal drüber. Und sonst würde ich sagen, schauen wir uns jetzt mal das Infotainment-System an. Sonst liegt das Lenkrad sehr gut in der Hand, ist nicht zu schmal, nicht zu dick. Ich mag das sehr, sehr gerne, auch mit blauen Nähten. Hier vorne jetzt angekommen, klicke ich vielleicht mal auf Home. Das ist jetzt die Startseite, sieht so ein bisschen aus wie so ein Windows-Computer. Und wenn man jetzt hier rüber zieht, haben wir eben verschiedene Dinge. Die kennt man auch von Hyundai, eben diese ganze Grafik kennt man von Hyundai. Ich komme damit aber sehr gut klar. Und das Interessanteste, von dem ich jetzt gerade auch schon gesprochen habe, ist der N-Modus. Hier habt ihr ganz viele Sportanzeigen, Rundenzeiten, die ihr messen könnt. Ich habe es auch gerade mal ausprobiert, das geht sehr einfach auch über das Multifunktionslenkrad. Und wenn wir jetzt hier rüber gehen, haben wir die Einstellung zu Custom One. Wie geht es jetzt? Ich kann jetzt hier bei Motor eben normal Sport oder Sport Plus, kann hier auch die Lenkung in 3 Stufen einstellen bis zu Sportlich Plus, kann das RPM nochmal anstellen in 3 Stufen, Auspuffklang ist in Sport Plus in 3 Stufen und auch das ESC eben in Sportlich oder Sport Plus. Wenn man Sport Plus hat, deaktiviert man das komplett, das lassen wir jetzt mal in dem Fall raus und hier kann man dann eben den Launch Control noch aktivieren oder eben nicht aktivieren durch Klick, das geht dann nachher bei der Fahrt. Wenn ich jetzt hier wieder zurückgehe, vielleicht noch kurz das Navi, das finde ich auch ganz gut. Gehe hier mal mit euch auf die Suche, dass ihr das mal gesehen habt. Wir können jetzt hier in die Salzstraße nach Heilbronn. Das funktioniert ganz gut, geht auch relativ schnell mit der Routenführung. Ist nicht das schnellste System, aber es funktioniert auf jeden Fall. Ihr seht, er rechnet jetzt gerade, hat jetzt aber auch schon die empfohlene Route. Und eine witzige Sache ist Naturklänge. Ich klicke jetzt hier nochmal drauf. Kennen wir auch beispielsweise von Kia. Heißt, ich kann mir jetzt hier Meeresrauschen reinmachen. Ich mache hier mal ein bisschen lauter. Ein Regentag. Straßencafé. Ich sag's euch, Leute, schreibt mir in die Kommentare, wer sich einen i20N kauft und sowas dann im Innenraum anhört. Falls es irgendjemand da draußen gibt, bitte melde dich. Super witzig. Ja, und sonst gibt's hier eben ein paar andere Sachen. Ihr habt ja auch einen Ruhemodus, ihr habt ja auch Hyundai Live, könnt ihr euch das Wetter beispielsweise dann live angucken, Verkehrsinfo, Live-Tankstellen, Live-Parkplätze. Also sehr, sehr interessant. Hier unten habt ihr noch eine Shortwahlliste und hier dann auch noch die Klimaautomatik. Heißt, hier kann man die Temperatur kälter oder wärmer stellen, beziehungsweise eben dann die Lüftung stärker oder schwächer. Hier unten dann auch nochmal alles andere zur Luftzirkulation. USB-Anschlüsse habt ihr hier nochmal und eine 12-Volt-Steckdose. So, jetzt habe ich 6 Minuten lang gequatscht und würde sagen, ich lasse es jetzt dabei und wir fahren jetzt gemeinsam los. Kommt mit! Weiter geht's jetzt mit der Fahrt und erstmal starten wir unseren Hyundai i20N hier vorne auf dem Start-Stopp-Knopf. Und der Motor geht an, Sound hört sich schon mal gut an und was wir als allererstes machen ist von hier innen mal einen Soundcheck und schaut euch das da vorne mal an, wie geil das da rüber fährt mit diesem Feuerkreis. Sieht so ein bisschen aus wie Dragon Ball Z oder so. Könnt ihr das noch? Was wir jetzt auf jeden Fall machen, ist mal kurz aufs Gas drücken und es von hier innen anhören. Jan hat jetzt auch noch mal kurz drauf geklickt. Ihr habt gesehen, wenn wir jetzt hier im Custom Mode sind, knallt der viel mehr. Hier haben wir noch N, den N-Mode, können aber hier eben auch Custom 1 einstellen. Und übrigens habe ich euch hier mal die Sportanzeige noch eingemacht. Und wenn man jetzt hier draufklickt, kann man sich die jeweiligen einzelnen Dinge noch mal genauer anschauen. Heißt, hier habt ihr die Rundenzeiten, die ihr auch untereinander anschauen könnt. Könnt euch hier auch noch mal die Motortemperatur in der Übersicht anschauen, die Öltemperatur, den Bremsdruck, das Tempo, den Schub. Also hier könnt ihr euch auch noch richtig ausleben. Ich lasse es jetzt hier aber mal so und gehe jetzt hier in den ersten Gang. Handbremse ist jetzt erstmal draußen und dann fahren wir jetzt mal gemeinsam los. Und vielleicht erstmal generell zur Gangschaltung. Ich finde, die ist okay, die findet ganz zackig ihre Gänge. Wenn ich jetzt hier zurückfahre, seht ihr auch nochmal die Rückfahrkamera in Action. Die ist okay, ne? Die ist nicht die beste, die ist absolut okay. Anfahren ist ja auch tipptopp, vor allem eben mit den 204 PS und 275 Newtonmeter maximales Drehmoment. Und wenn ich jetzt hier ein bisschen zackiger um die Kurve fahre, merkt ihr genau das, was ich euch vorhin erzählt habe. Und zwar ist das Fahrwerk straff. Ja, das knallt ganz schön. Wenn ich jetzt hier ein bisschen mehr aufs Gas drücke, ja, hört sich der Sound schon gut an, oder? Die Lenkung ist jetzt hier eben im Custom Mode sehr straff. Die macht mir so Spaß. Man muss sich aber da auch echt dran gewöhnen. Es ist ein sportliches, ambitioniertes Fahren, aber macht schon arg Bock. Es macht schon sehr, sehr, sehr Bock. Was wir jetzt noch machen können, ist hier die verschiedenen Modi durchdrücken. Und ich habe die euch ja noch nicht gezeigt. Die sind einmal Sport, Normal und Eco. Jetzt gehen wir mal hier in Eco.
Na, nochmal drauf drücken, der will gar nicht in Eco, vielleicht nochmal in den zweiten Gang. Und ja, jetzt haben wir ein bisschen nachhaltiges Fahren und ein bisschen sparsameres Fahren. Was passt sich denn jeweils überhaupt an, wenn ich jetzt hier den Fahrmodi wähle? Nicht das Fahrwerk, das ist noch ziemlich hart, sondern die Lenkung, der Motorsound, die Stabilitätssysteme passen sich eben an. Und eben halt auch dementsprechend der Verbrauch. Wir haben jetzt hier unten angezeigt 8,4 Liter und genau so viel haben wir auch im Durchschnitt verbraucht. Das ist okay, das sind keine 7 Liter wie angegeben, aber ich finde 8,4 Liter bei so einem kleinen Geschoss ganz okay. Wir haben auch echt oft aufs Gas gedrückt, vor allem Jan ist ja ein bisschen der ambitioniertere Fahrer. Wenn wir jetzt hier in den anderen Modi gehen, normal ist da vorne alles so ein bisschen weiß. Ich finde die Ansicht ja okay, aber sportlich finde ich nochmal am nettesten. Wenn wir jetzt hier noch weiter ein bisschen rumfahren, ist natürlich auch interessant, dass der Sound jetzt hier bei dem Custom Mode am krassesten ist. Ich fahre jetzt mal ein bisschen schwungvoller hier um die Kurve. Wir haben ja hier einen Frontantrieb, heißt mit einem Sperrdifferential vorne. Das ist halt viel besser für so Kurvengeschwindigkeiten. Ne? Wenn ich jetzt hier ein bisschen stärker eine Kurve fahre, schiebt er auch nicht sofort nach vorne, was gut ist. Deswegen Sperrdifferential in diesem Fall. Und wir haben jetzt hier auch eben die Zwischengasfunktion. Wenn ich jetzt hier vorne auf Rev drücke, geht da vorne die Rev-Anpassung ein oder aus. Das hört ihr jetzt auch an den Piepsen. Und was bedeutet Rev? Das ist sozusagen Zwischengas. Und wenn ich jetzt runterschalte, was ich jetzt mal mache, dann gibt es so ein kleines Zwischengas. Heißt, die Drehzahl geht noch mal ein bisschen höher. Könnt ihr manuell ein- oder eben auch ausschalten, wenn ihr das möchtet. Und ich mag es total gerne, dass ihr hier eben so viele Knöpfe habt, dass ihr euch so viel konfigurieren könnt. Ihr könnt ganz entspannt fahren im Eco-Modus, könnt aber auch sehr ambitioniert fahren hier eben in dem N, wenn der Power Ranger bald da vorne rausfährt. Also es macht schon richtig Bock. Leistungsdaten noch mal ganz kurz: 204 PS, 275 Newtonmeter maximales Drehmoment, 230 Vmax auf der Autobahn reicht mir auch vollkommen aus. Ich würde sagen, der kann schon einiges, oder? Was wir jetzt noch am Schluss machen, ist gemeinsam durchbeschleunigen. Da suche ich jetzt hier schnell eine Gerade raus, hier auf unserem Flugplatz. Weil 6,7 Sekunden auf 100 ist ein Wort. Ich würde sagen, hier sieht gut aus. Jan, halte ich fest. Wir probieren mal kurz die Bremsen aus. Ja, die beißen gut zu. Und dann fahren wir jetzt gemeinsam los. Erstmal anfahren. Ja. Ja, macht schon Spaß. Ich habe jetzt gerade hier eine ziemliche Kurve gehabt, aber ihr seht, der geht vor, der macht Bock. Ich würde sagen, jetzt geht's weiter zum Fazit. Kommt mit. Weiter geht's jetzt mit meinem Fazit und habe ich euch zu viel versprochen. Ich stehe ja auf Kleinwegen, die Knall haben und ich finde, der Hyundai i20N hat das auf jeden Fall. Ich finde ihn richtig gut. Es ist natürlich was Spezielles, vor allem optisch, vor allem in der Konfiguration, wie er jetzt hier steht. Man muss auf dieses, ich nenne es jetzt mal Babyblau stehen, man muss auf die roten Akzente stehen. Der knallt nicht nur optisch, auch der Sound ist gut, der gefällt mir sehr gut, ich mag das total gerne. Ich vermisse nur eine Automatik. Das finde ich ein bisschen schade, das war ja damals beim i30N auch schon so die Sache. Am Anfang gab es ja nicht mit Automatik, jetzt gibt es sie mittlerweile mit Automatik und genau das würde ich mir jetzt auch für den i20N wünschen. Den Innenraum, den finde ich sehr gut abgestimmt, der ist nicht zu viel, anders als die äußere Optik, die ist dann schon ja noch mal eine Schippe mehr. Wenn man den jetzt fährt, muss man wissen, dass das Fahrwerk schon ziemlich hart ist. Alltagstauglich ist er durch seinen Kofferraum und durch die Rückbank. An das Fahrwerk muss man sich aber gewöhnen, der ist auf jeden Fall gut für die Rennstrecke. Wenn man damit aber die Oma irgendwie mal zum Arzt fahren möchte, muss sie sich schon echt weich dahin polstern und hinsetzen, weil dieses Auto ist schon sehr kompromisslos auf der Straße. Was ich aber total an dem mag, ist, dass er ein Preis-Leistungsknaller ist und deswegen seid ihr da draußen wahrscheinlich auch so große Fans, denn er ist günstiger als ein Fiesta ST und er ist günstiger als ein Polo GTI. Nämlich beginnt er jetzt als i20N bei 24.990 €. Wenn ihr jetzt die Performance-Variante nehmt, beginnt er bei 26.990 €. Ich würde die euch immer empfehlen, weil dann könnt ihr auch konfigurieren und dann könnt ihr vor allem auch dieses Dach hier schwarz machen. Kostet nämlich 500 € Aufpreis, das habe ich euch ganz vergessen zu sagen in diesem Review. Finde ich mega, weil das Ganze dann nochmal so ein bisschen schwebt. Deswegen würde ich auf jeden Fall diese 2.000 € mehr bezahlen. Alles in allem finde ich dieses Auto wirklich mega gut. Schreibt mir mal in die Kommentare, wie euer Eindruck jetzt so war und schaut auch gerne mal bei unserem Kooperationspartner GoLeasy vorbei. Was machen die? Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote und die vergleichen für euch unter Anbietern wie Leasingmarkt oder auch Vehiculum und da findet ihr garantiert euren besten GoLeasy-Preis. Hier seid ihr aber gelandet bei The Car Crash Review. Wir lieben Kleinwegen, wir lieben große Autos, wir lieben SUVs, wir lieben alle Autos. Hier gibt es jeden Tag ein Review von Jan oder auch von mir. Abonniert gerne den Kanal, würde mich tierisch freuen. Hier seid ihr bestens informiert. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder, Freunde. Bis dann!